Musik Und ja, was Gabriella wird schon wieder verpflichtet, das ist hier allzu schlecht gedichtet. Macht euren Fehler, geht ja gut! Sonst hätten sie bei Albion kein Ruhe. Seht, da, die Wut steht ihr ins Gesicht geschrieben. Und ja, wir holen den Besten nach Belieben. Holt uns Alessandro! Ole! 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 Ja, du tust hier! Dieses Jahr gut gesöhnt, ich war es. Lurfer Lino! Ole! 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 Nun, Herold, der Kleckte war wohl mit Schmierseife eingespielt. Und Prinzessin Amera soll einen auserwählen aus ihren Reihen. Alessandro, diesmal wird es Alessandro von Alba. Und jetzt, jetzt bringen wir die ganzen Reihen. Oh, ich weiß, warum sie dies die Italiener gewählt hat. Wer ist so klein, den muss man ja verfehlen. Pflegelei. So gut, Marabas, Schuhwärtsleiten hier. Und enttäuscht mich nicht. Rufet Viva! Viva! Viva Italia! So, Herold, wieso nicht... Hier stehen die Sieger. Schandet nicht so rum. Der Italiener ist geboden gegangen. Haltet ein. Anders als ihr, Schurke, stehe ich zu meinem Wort. Das ist das Ende. Und jetzt zu euch, ihr Eseln-Herrschaften. Was spielt ihr nicht aus? Ihr habt verloren, Franzose. Auftrag nicht erfüllt. Also, freidet dorthin, von wo ihr gekommen seid. Und jetzt zu euch, ihr Eseln-Herrschaften.